Karibu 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 Insgeheim schürfte sie auf den Vaterkind, den mächtigen Hügel sammeln, der wütend nicht getan war, wenn sie ihn brauchte. Musik Abbevio, Abbevio, Abbevio. Zubana, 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 Zubana. Zubana, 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 Zubana Die ganze Nacht. Die ganze Nacht. Das Löwe-Mädchen Aminata war nicht so ganz zufrieden. Aminata, weißt du schon, dass ich jetzt mal ein Erdsaalob erlegt habe? Ja, ja, weißt du schon. Aber weißt du, dass beim nächsten Vollnuss wieder der Tanz der Löwen stattfinden wird? Natürlich. Und, kommst du diesmal mit? Nö, tanzen bin ich einfach affin. Einige sollte nicht nur ein guter Läger sein, sondern auch ein guter Tänzer. Weißt du was, ich glaube, du kannst gar nicht tanzen. Tanzen kann euch jeder. Eben nicht. Und wenn du dieses Mal wieder nicht mitkommst, suche ich mir irgendjemand anderes, der nicht begleitet. Na, mein John, was ist dir denn für ein Elefant auf die Füße gegräsen? Mutter, wie kann ich nur das Tanzen lernen? Aber Kofi, wie soll ich hier tanzen lernen? Das hat gerade seine Erdsaalob erlegt. Da sollte ich nur mehr als stolz sein. Ein Jäger, soll das ein guter? Äh, ein Löw sollte ein guter Jäger sein. Ich soll es eigentlich nicht wissen. Wie willst du dann später eine Familie lernen lernen? Aber es wird auch Aminata gefallen, die hat nur noch Augenkriege und Malerven, die nicht nur auch vollkriege Jäger, sondern auch gewandte Tänzer sind. So, so. Kannst du mir nicht einen Tipp geben, wie du es lernen kannst? Ich nicht, aber dann liegt die zwei Farben zusammen, der könnte es vielleicht. Den bin ich schon reingefahren, weil er sein guter Fenster ist. Und wo ist der? Ja, wenn ich das so länger wüsste, wahrscheinlich am Okawanguswurst und Zilabo. Und wie finde ich da hin? Immer der Sonne nach, damit sie den Füßchen treffen. Ich werde mich gleich auf den Weg machen, Herr Lübe. Das ist die, Herr Lübe. Das werde ich froh. Und so machte ich Kupfer auf den Weg. Und damit ich ihnen nicht langweilig wurde, sahen wir ein Lied. Und so machen wir. Und so machen wir. Geh, Geh, Gubhista O Vissalanka La Lassi-Lanka Zum, alle Jansom Alleranzone Segegnetole Segegnetopfista Auf yeux jetzel und apart das tats gente mit Fische Fisch아 east aufdistura Fisch langt auf difference Zufall, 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 Zufall! Hey, ich bin hier! Wir können nur so ein Erkmal schreiben! Blaut sich bloß nicht auf, Kleiner, sonst Platz zu noch! Wer hat hier die Freusten? Wer hat sich uns in den Weg schenkt? Platt gewarnt! Du hast ja auch nicht meine richtige Menge für Westentaschen, Löwe! So gut, so gut! Ich möchte nur etwas von euch wissen! So, was denn? Ich möchte lernen, wie man tanzt! Da wirst du bei uns genau richtig! Wir Elefanten! Wirklich? Wir Elefanten sind ganz aufgeklärt, als ihr den ganzen Tänzer gefällt! Und was muss man machen, um zu tanzen? Du musst vor allem mit den Füßen auf den Erden stammen! Können wir das zeigen? Natürlich! Nichts lieber als das! Wirklich? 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 Nimm den Teig doch mal, weil wir den drauf haben. Nichts lieber als das. Machst du drauf, was geh ich am Kopf? Nö, auf die Arme. Auf die Arme? Ja, das ist das Allerwichtigste beim Tanzen. Schau her. Auf die Arme! Auf die Arme 65 Kilo! Auf den H στα Zама. Auf die Arme! Auf die Arme 62 Kilo! Auf die Arme 67ņ! Auf die Arme 67 terminal. Auf die Arme 74. Auf die Arme 86 hazardschick! Auf die Arme 478 presup самоร Pengu und am 40중 Lável und All portefechos. Auf die Arme 41 BRI. Auf die Arme 60すぎ! Musik Musik Das war so cool, ich haben mir echt geholfen Tod, frontin dich Dann mach's mal gut kumpel Und viel Erfolg bei astronAge Keine Sorgen, wir sehen, wir sind fertig Und es war mal cool Echt lustig, die das war so wichtig, wie die getanzt haben Ich glaube, du musst mich aber ein wenig ausruhen. Die Zeit war ganz schön anstrengend und außerdem wird ich verdunkeln. Die Zeit war ganz schön anstrengend. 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 Musik Musik Applaus Wir sagen jetzt auf Wiedersehen, mit euch, da war es wirklich schön, wir wohnen, macht es gut, wir leute. Wir reisen heute nach Afrika, die Reise, die war wunderbar, wir hoffen, dass sie euch erfreute. Wir hoffen unser Stück, auch das Trommeln und die Musik hat Spaß gemacht. Musik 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 Ich kriege bloß die Nacht für den E-Mail. Hast du ja schon eine Lasse eingearbeitet. Auf Wiedersehen! Tschüss und auf Wiedersehen! Tschüss und auf Wiedersehen! Ich kriege bloß die Nacht für den E-Mail. Ich kriege bloß die Nacht für den E-Mail. Tschüss und auf Wiedersehen! Applaus снitteschwä gram mit dem E-Mail. Kommt problem. Tschüss und auf Wiedersehen! Übersehen!